zurück zu Minecraft im Hardcore-Modus. Ja, wir haben die nächste Nacht überstanden, haben gut geschlafen und haben dort hinten eine Kohlenpracht gefunden. Zeige ich dir noch mal. Genau, hier. Da holen wir uns gleich den Rest. Und wer weiß, vielleicht finden wir, ich hab's das am Ende der letzten Episode schon gesagt, vielleicht finden wir ja hier irgendwo was, was wir brauchen können. Weiß ich nicht, eine Höhle. Vielleicht gibt's ja da irgendwo eine Möglichkeit. So. Damit uns hier nicht irgendwas in die Fresse spawnt. Hier ist doch gewiss was. Na gut. Aber dazu ein andern Mal mehr. Nun möchte ich... Ach, ich hab's vermisst. Die ganz typische Minecraft-Musik. Ich hab sie vermisst. Okay, passt. Wir hatten ja hier irgendwo Kupfer drin. Hier. Ja. Typisch. Und Holz fehlt uns auch. Nein, du sollst. Mei, wie ist denn das gegangen, bitte? Kruzifix noch mal. Ach so. Sorry. Aber wir müssen unbedingt zusammenräumen. Und Holz brauchen wir auch dringend. Warte, bis sie. Ah. So funktioniert das. Okay, jetzt wissen wir das auch. Wir hauen hier gleich mal ordentlich Holz rein. Ist mir jetzt scheißegal. Bitte nicht hauen dafür, aber wurscht. So. Das sollte für ordentlich Kupfer reichen, für einen ordentlichen Kupferschub. Was wollte ich hier jetzt? Weißt du was? Wir werden aber trotzdem ein bisschen Kupfer sparen. So. Perfekt. Dann. Oh. Nein, ich wollte ja Diorit weiter rausprügeln aus diesem Berg. Mal schauen, was sich dahinter befindet. Da muss ja mehr sein. Ich hoffe es zumindest. Machen wir zuerst hier weiter. Nee, wir brauchen... Na, haben wir hier, schau. Genau die habe ich gesucht. Was, damit uns hier nichts in den Mund spawnt. So. Das brauchen wir noch nicht. Blöde Idee. Das können wir nämlich alles mitnehmen. So. Haha. Da. Was hammer hier jetzt? 45 davon und 31 davon. Natürlich machen mer Teile davon zu, gell? Da richten mer uns e kleine Front ein und fertig. Frage, wie schnell vergeht denn eigentlich die Nacht jetzt mittlerweile in Minecraft? Das is ja unterirdisch. Egal. Ja, dieser kleine Bau hier kann sich bis Staffel 2 auch noch reinziehen. Das wird er bestimmt, gewiss. Man will ja ein bissel mehr machen. Und ja, den Rest siehst du dann eh. Ich hab eh schon irgendwann mal erwähnt, acht Episoden pro Staffel. Und immer dann, wenn ich mein, dass ich Lust auf Minecraft spiel, wenn ich Lust, Minecraft zu spielen hab, dann werd ich spielen und dann danach rendern und hochladen. Nur zu unserer Sicherheit können wir hier noch eine Tür. Ja, voll geil. Gut, haben wir überhaupt noch Holz? Nee, gell? Nehmen wir mit. Brauchen wir drüben. Das brauchen wir drüben. Boah, wie lang dauert das? Ja, jetzt müssen wir wirklich noch Holz auch noch holen gehen. Oh, Kartoffeln. Schön. Da halten sich die Entwickler ran bei dem Spiel, ha? Ah, das passt schon. Ich mag's. Aber was ist denn da draußen los, bitte? Zwei Creeper, ihr könnt mich mal. Okay. Das nehmen wir mit rüber, damit können wir die Front ein bisschen aufhübschen. Andesit, was ist hier? Glatter Stein. Alter. Die können jetzt sogar schon Türen einschlagen. Also, das ist ja mal geil. Ganz eine neue Erfahrung in dem Spiel. Weiße Wolle. Aber es hilft nichts, bevor wir jetzt drüben weitermachen können. Wir brauchen Holz. Und das nicht mal wenig. Also ich feier das grad. Wir brauchen Schießpulver. Wenn wir eines kriegen, nicht. Tut mir leid. Nicht. Aber ich kann dir ja vorsichtshalber, bevor wir uns... Ah, hier haben wir Bäumchen. Hier haben wir Bäumli. Wir haben hier drinnen Eichensetzlinge. Ich bin ein Volltrottel. Ja, voll geil. Dann tun wir gleich was Gutes und setzen die an. Okay. Was wollte ich jetzt? Was wollte ich jetzt? Habe ich die Setzlinge im Inventar oder nicht? Ne, die habe ich hier. Ich hätte mir gedacht, wir können mal kurz weiter anzeichnen. Diorit. Nehmen wir die 14 Stück hier. Schau her. Ja. Müssen wir grad aufpassen, dass wir jetzt nicht draufgehen, wenn wir da unten mal dumm kraxeln. Ja, ich hätt mir gedacht, die Breite hier, so. Ja, warte ein bissel. Hier können wir noch einen Stein reinfahren. Dann wird das vielleicht was gleich schauen. Ah, das ist mir jetzt wurscht. Warte ein bissel. Machen wir so. Hier könnte man mit zwei Erden weiterverfahren, aber das will ich ja gar nicht. Ich will... Hier wär eine Tür geil. Mit einer Stiege und dann kommst du hier so raus. Genau. Aber weißt du, was ich grad am Überlegen bin? Kleiner Rückzug. Wir schauen noch mal drüben. Wir schauen, was wir noch drüben haben in der Kiste. Muss ich nur schauen, wo's da hingeht. Hier entlang? Ich glaub. Naja, glauben heißt nichts wissen. Was ist hier? Ich überleg nur gerade. Ich glaub, wir müssen da entlang. Ja, genau. Ja, genau, du schrullige alte Dorfmatratze. Aus dem Weg, aus dem Weg, ich hab's eilig. Ja. Hier müssen wir entlang. Aber wir werden uns hier gleich... Wurscht, Diorit werden wir eh noch sammeln. Dort müssen wir auch hinauf. Wie sieht man das? Ja, ganz gut. Angeln möchten wir auch. Alter. Ich hab so Angst vor solchen Spielen mittlerweile. Hier können mer uns ja später Eimer und mit Wasser holen et cetera. Natürlich machen mer das alles noch schick a bissel. Natürlich, natürlich. Was war denn hier? Gib her die zwei. Jetzt sag aber nicht, dass schon wieder finster wird, weil die Zeit vergeht in dem Spiel mittlerweile. Das ist ja auch nicht normal. War das früher auch schon so? Ich glaub, hier war das eine Dorf, das mer gehabt haben. Ja, hier waren wir. So. Ja, genau. Wenn ich jetzt nur wüsste, wo der Unterschlupf war hier. Ich würd so lachen, wenn das jetzt das falsche Dorf ist. Hier gibt's nämlich zwei, glaub ich. Eins hier und eins hier irgendwo auf einem Berg oben. Aber ich bin mir jetzt nicht mehr sicher. Hier ist er. Super. Alles da. Wir haben, Alter. Ja, ich mach hier kurz eine Pause, schneid noch das Ende hinten ran. Ich muss dringend. Ja, genau. Du hast richtig gehört. Bis gleich nach einem kurzen Schnitt.